Eier wie es auch war. Eierzelle. Oh shit! Ready, kannst du nicht machen. Ready. Also Jungs, wieder aufteilen! Oh shit! Wieder aufteilen! Binnen fällt noch einer! Ja, wir brauchen noch einen B-Boy. Branu! Soll ich gehen? Ja, Branu geht! Alte Zeit. Der hat noch Branu! Wo, Branu ist ein B-Boy. Ja, Branu! Aber wir müssen so hart. Bisschen Rocksteady Crew hier. Oh ja. Du musst Machst du was Fairplay? hey, auflachen, Kollege. So, wer ist Fairplay? Gleich du am Durchdrehen, ich sehe da einen ist am Durchdrehen. Ei. Das wird ein spannendes Match. Oh shit. Schau da. Nicht, wirklich. Wird sehr spannend, sehr spannend. Hey, B-Boy! Nein, der kommt gerade. Also, Branu, vor! Was ist am Wichsen? Jetzt du, komm! Hey! Die hat kein Fairplay. Paul! Also, komm vor! Nein, Joker muss zuerst kommen von euch. Also, komm, Branu, zähl! Branu, vor! Junge, weg! Oh, Fairplay noch ein. Ja, und auch B-Boy. Schaffen kann ich nicht, aber B-Boy noch. Was denn nicht? Von dort! Alles Herzbrennen und so. Das ist voll nicht so witzig. Das ist fast nicht. Hey. Oh! Nico! Nein, noch ein bisschen auf! Ich muss jetzt parkieren. Also ist schon gut. Los! Ah, Branu! Das geht auszeigen, oder? Ich kann nicht auszeigen, ich will nicht mehr Break haben, muss nicht. Oh, 3 durch. Das ist noch nicht. Oh shit! Ja, Joe hat one step. Oh, no free! Oh shit! Ja, komm, Branu. Oh, da bleibt Brano! Oh, Branu, B-Boy. Brano! Sammelzeichen! Mann. Jawohl, das ist der Mann. Wie Ding ist das? Aber der hat nicht schlecht gebrannt. Oh Scheiße! Respect, breakdown! Das ist eine Hufreihe, Mann! Wow! Oh! Herzbrennen muss schauen. Achtung, jetzt kommt's wieder. Oh, Hey, warte, Brano, Pulli. Nein, ich habe selber einen. Aufstand kann ich auch! Oh! go, Branu! This is my stay! Go, Brano! Eerste player! Go! Oh! Dat gaat er weer goed, laat maar! Ja, was zeg je toch tegen, man? Ja, dat kan niet doen! Heel ver weg, dat
Warte, warte. Eine Party! Oh, ich mach noch Choreo. Ja, machen wir das. Abro. Hey, du bist so. Du musst Abro machen. So. Das ist eigentlich immer um 4. Schwul. Ja, Battle. Sorry. Schweizer Fernsehen. Ja, grüß dich. Ja. Wir gehen doch ein bisschen auf die Seite. Komm mit um Jesus. Oh, ja, also die erste Woche natürlich gesehen, wie ist das Battle überhaupt gelaufen? Das Battle. Was ist das? Ja, also, wir haben noch ein schönes Battle gemacht. Das Tanzen da hier, ja. Ja, ich bin aus dem Buchiberg gekommen. Ja. Komm jetzt nach dem Kalbern da. Und hier mit meiner Kampane da. Komm jetzt tanzen die. Und ja, es war voll der Pleasure. Wir haben hier zusammen erst tanzen. Mal ist gut gewesen, es können einfach nicht so viel wie wir, oder? Weil wir ja jetzt da seit einem Jahr dran. Ja, wir sind halt einfach so gut. Aber habt ihr viel trainiert? Ja, nein, also 2 Mal in diesen Jahren, aber wir können es halt einfach. Gell? Das ist das Geilste, was jetzt geht! Das Geilste, was jetzt geht! Und jetzt noch... Kameramann! Da haben wir noch B-Boy. Wie war das früher gewesen? Gut, sehr gut. Weißt du, Mann, ich trainiere schon seit 25 Jahren. Weißt du, schon Mutter im Bauch und Vater im Sack trainiert. Hast du einen Ricardo gefunden? Ja, Ricardo gefunden. Weißt du, ich bin Ricardo schauen, B-Boy und so. Ich war fresh. Nein, Was hat dich inspiriert? Was hat mich inspiriert, Mann? Brutal. Okay. Ja. Danke fürs Interview. Mann. Messi, ich melde mich ab. Live hier von Werkspielplatz. Ade.